Salü zusammen, das ist der Rufus und ich begrüße euch ganz herzlich zum ersten Exo-Überlebenskampf hier bei uns. Und der Grund, dass ich das überhaupt spiele, ist ganz einfach. Und zwar rührt's, oder nein, nicht rührt's, aber es freezt mir bei jeder zweiten Game, freezt mir PS und das ist mit der Zeit ziemlich boring. Und dann habe ich gefunden, schaue ich mal etwas anderes an. In Kampagne habe ich jetzt nicht gerade das losgehen. Und darum gehen wir hier in Exo-Überlebenskampf auf Retreat. Und MPs im Sturmgewehr, langsam Bewegung, eingeschränkte Boostfähigkeit, stärkste Panzer und Klasse. Cool. Scharfschütze, Schrotflinte, Geschütz. Ich gehe mal mit dem, schauen mal, was es gibt. Drohne bringt mir zwar, glaube ich, nicht so viel wie ein Geschütz zum Beispiel. Wobei, wenn ich das selber müsste steuern, wäre es natürlich auch nicht so wahnsinnig gut. Weil ich kann mir vorstellen, dass ich eher auf meinen Arsch muss aufpassen und nicht irgendwie kann da gemütlich in einem Ding hocken und irgendwie das Geschütz steuern. So, es ist mein erster Exo-Überlebenskampfteil. Und wir schauen mal, was da passiert. Wow! Nein, ich steck fest. Hör auf, mir in die Fresse zu gumpen, Mann. Ey, ich klemm überall, Mann, die Scheiße, ey. Wow. Anscheinend muss ich noch auf Diät, das Glas jetzt grad mögen. Ja. Vorher hat's 1000 von diesen Leuten, wo sind sie jetzt? Stirb schon nicht. Das ist wahrscheinlich Munition oder so etwas, genau. Kann ich eigentlich deine Waffe nicht aufnehmen? Sieht so aus, he? Schade. Bestätigt. Alle Feinde ausgeschaltet. Ja, aber knapp, he? Ah, übrigens sagen, ich hoffe, dass ihr... Okay. Ich hoffe, dass ihr auch ein bisschen Game Sound gehört. Die haben es jetzt ein bisschen leiser gemacht. Hoffentlich. Als das letzte Mal, genau. Und hoffe, dass ihr jetzt ein bisschen Game Sound habt und mich aber gleich gut hört. Und würde sagen, ja, um die 8 Sekunden können wir auch sparen. Wachsam bleiben, Team. Ja, ich bleibe mal ein bisschen da und das ist gar nicht so schlecht. Stattdessen könnte ich vielleicht noch wegnehmen, damit ich auch wieder etwas sehe. Draussen hat's noch mehr, du. Schon wieder stecken geblieben. Grausam. So. Ich denke, mir schon fast weniger Mühe gehabt als bei der ersten Runde. Was ist das? Nicht da. Gib mir die Munition, du Kreuzkeim. Okay, Marken sammeln. Habe ich gesagt, es soll schon weitergehen, oder wie ist das? I'm the king of the world! Hör auf! Vorratsabwurf steht bevor. Ja, dann muss ich noch da bleiben, oder wie? Ah, hast du... Freche Siech, Mann. Ja, warte doch einmal! Schnell warten, jetzt. Warbird runter, Warbird. Fernlichtgeschütz hätte ich eigentlich können nehmen, aber ist ja gleich. Ist genauso schlecht wie ich. So, weiter. Ich muss da die Dings suchen. Was passiert eigentlich, wenn ich die nicht fange? Oder einsammeln eigentlich? Ah komm, du bist mir zu langsam. Flieg! Finde ich aber noch geil, dass sie da wieder etwas Neues drin gebastelt haben. Ah. Da oben ist es gut. Noch eins. In 20 Sekunden, das sollte ich knapp noch schaffen. Aber anscheinend bin ich ja sehr dick, oder, in dem Game. Dass da das Glas gerade gebrochen hat vorher. Alle Marken So. gesichert. Bestätigt. Alle Feinde ausgeschaltet. Ich glaube, das zweite würde es fast noch mehr Spaß machen. Aber dann müsste Jay wahrscheinlich jetzt zum Schlafen, weil natürlich gestern Nacht wieder müssen arbeiten, oder? Wir nehmen hier wieder ein bisschen Munition mit und haben wir nicht wollen, das habe ich wollen. Beide Waffen sind angeladen, super. Hunde, aufpassen. Dann wir starten. Nehmen jetzt schnell etwas Wunder. Warbird Enttarnsequenz Ja. aktiviert. Du bist ein lustiger, du. Nein. Ruhe. Wo ist der andere da? He? Also ich glaube, das hat auch einen Vorteil, das zu spielen. Man gewöhnt sich nämlich noch ein bisschen mehr an die Steuerung. Und doch, du bist aber ein mutiger Hund, du. He. Warte schon, merci. Bevorstehender Ah, ja. Vorratsabwurf. Nachladen. Wow. Noch ein bisschen an die Steuerung und kann sich vielleicht da noch ein bisschen... Ist auch geil, wenn ich sie austrickse, dann da mit dem Aufstand... nicht aufstehen. Also ganz ehrlich, ich glaube, meine Faust ist fast effektiver als alles andere da. So. Flinke Hände. Nachladen bei flinken Waffen, ne? Keine Ahnung, was da nehmen. Nachladen beim Sprinten tönt, glaube ich, am schlausten, weil ich ja immer ein bisschen Mühe. Was, Drohne? Das geht ab nach oben. Machen wir doch. Da bin ich. Und jetzt aber immer noch von diesen blöden Bodenmenschen, oder ist das, sind das eigentlich für Drohnen? Okay. Das heisst, sie müssen doch nicht zielen. Das wird sehr schwierig. Ich bin sehr schlecht im Zielen. Ja, die haben doch umgebracht. Nochmal einen. Auf so bewegendes Zeug kann ich sehr schlecht zielen. Aber ganz ruhig, auch du kommst noch dran. Bist mal ganz schlau, ja? Oh shit. Hab ich gesagt. Alle Feinde tot. Ja, und ich brauche schon wieder Munition. Was könnte ich eigentlich da? Die ist relativ geil im Online. Es steht eben 4 Schuss Betrieb. Aber ohne Stack, also, wie heißt das schon wieder auf Deutsch? Schafft, genau. Ist sowieso relativ schwierig zum Spielen, finde ich. Aber einmal könnte eigentlich starten. He? Ausfindig machen und entschärfen. Ja, dann machen wir das gerade. Oh, geht relativ lang. Merke ich gerade. Ja, leg sie mal ab, Boden, du! Entschuldigung, ist brisant. Oh shit. Vorratsabwurf auf dem Weg zu euch. Ja, meinst du, ich kann jetzt warten, bis du dort deine Vorräte geliefert hast, oder wie? Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Ja. Und da soll ich noch Bomben entschärfen, ihr sind aber ganz krasse Siechen. So. Also. Again. Was du auch noch? Stirb. Ja, ich nehme jetzt einfach das Erste. Das müssen sie. Kann ich eigentlich nicht unbedingt wollen. Kann ich schnell abblicken? Kann ich nicht abblicken. Ich will abblicken. Ich bin der Arsch. So. So, das hätten wir auch noch geschafft. Runde 6. Das heisst, nachher wird es wahrscheinlich etwa Runde 7 sein. Wir sind bei 10 Minuten. Vorratsabwurf. Nachladen. Schönen Bogen hast du gemacht. Unbegrenzt, ah, da haben wir wieder. He? Okay, Sprengstoff, weniger Schall durch Sprengsätze, Zähigkeit. Ja, ich glaube, das ist mal das für das. Munition habe ich, glaube, noch genug für die Runde. EM-Truppen kommen. Dann EM-Truppen. Ja, WM nicht, kein Thema. Oder ich habe ja mal Glück. Wow! Rechte. Jetzt kriegt jemand gehört, dass so Extra-Dings brauchen. Da unten scheint sie so ein bisschen abzugehen. Schnell nachladen ist kein Thema. Das könnte ich nämlich brauchen. Ja, ganz ruhig, Jungs, ganz ruhig. He? Ich habe für alle noch einen Schuss parat, aber einfach mal schnell ein bisschen warten. Für etwas habe ich ja die schwächste Panzerung genommen, oder? Sterben, Mann! So. Alle Feinde tot. Ja, gerade ein bisschen müssen konzentrieren. Du. Ja, nachladen, falls nötig, du sagst es. Vor allem brauche ich Munition. Sieht man eigentlich da, wie viel, ob die Waffen viel besser sind? Ah, was? Ah, Waffe. Nein, Waffenoption. Da brauche ich eigentlich nicht, aber Waffen aufsetzen. Das ist, glaub ich, keine schlechte Idee. Das ist KF5, oder? Ich könnte... Komm, nehmen wir mal das da. Und auch da noch schnell ein Dings. Wenn's mir dann passt, ist gut, und wenn nicht, habe ich einfach Pech gehabt. Achtung Männer, der Feind nutzt Tarntechnologie. Verbündete Gefahrenwarnung nutzen, wenn Tarntechnologie. Ja, ich sehe die ja so. Okay, mit der Waffe bin ich schon mal nicht zufrieden, das ist auch nicht schlecht. Hoffentlich haben wir, nein, nicht hoffentlich, hauptsächlich haben wir Geld, wenn man so will, drin investiert. So, adi miteinander, ich komme dann wieder. Mein ganz lustig, was ist das für eine Schießwaffe? Ich hab gefunden, 3-Schuss-Betrieb ist sicher nicht schlecht. Aber das Alter sich nicht täuschen. Ey. Sind wir Runde 8? Ey, selber. Ja, vielleicht schaffe ich so Runde 10 oder so. Wenn ich Glück habe. Man braucht zuerst mal eine andere Waffe. Jetzt bin ich zwar völlig am anderen Ort, he? Und da habe ich erst keine Munition bekommen, das ist eigentlich auch blöd. Dann komm, ich behalte sie nur eine Runde. Und nachher. Ja, komm. Schauen wir mal, was es gibt. Was? Sie Geheimdaten sammeln. Oh fuck. Nein, ich will doch runter. Ja, und wo finde ich die Geheimdaten? Kann man das jemand sagen? Ah, dann. Hey, das ist Stress, Mann. Du kannst nicht nur Leute töten, du musst noch irgendetwas machen. Oh fuck. Oh shit. Vorratsabwurf auf dem Weg zu euch. Da mit diesen Geheimdaten kann ich dir sagen, ich sehe sie jetzt zwar mittlerweile, aber da wird nichts. Wo stand er, glaube ich, da? Das ist mich eigentlich verarschen, Mann. So. Nein, da wenigstens kein Zeitlimit, oder ist das? Endlich. Setzen Rauch ein. Aha, Dings sind jetzt weg. Ziel nicht abgeschlossen. Ja. Kann ich etwas dafür? Ich habe gemeint, sie sind nachher fertig. Ich habe schön Zeit zum Bombardierung, Bombardierung. Das ist gar nicht schlecht. Oh. Ja. Ist echt das dort, ist das wieder so ein Monster da? So. Jesus Christ, das ist ein Monster. Ja. Aber der Ort ist, glaub ich, gar nicht so schlecht, wo ich bin. Der ist zu blöd, da raufzukommen. Also ich würde wieder raufkommen, wenn ich so einen Idiot hätte, den ich müsste. Damit Schlag kommen. Was war jetzt da gewesen? Ist ja deine fliegende Kohlen abgeschossen, oder? Oh, die schwule Dreischusswaffe, hab ich ganz vergessen. Alle Feinde tot. Ja, ich auch fast also. Ja. Gefahr. Batterie. Das wäre dann nicht schlecht. Wenn sie dann so ein bisschen geslammt sind und wir dann nicht so schnell können folgen können. Aber jetzt muss ich unbedingt zu dem Teil. Jetzt muss ich zwar wieder die Munition aufstocken. Und jetzt hätte ich bei dieser blöden Waffe wieder Munition, aber irgendwie ist die Waffe scheiße. Also komm, scheiß drauf. Nehmen wir die. Schauen wir, was es gibt. Schnell. EPM 3 Truppen kommen auf euch zu. EPM 3 Gruppen. Ja, easy. Die werden ja schon wissen, was sie machen, hä? Wow, die sind aber stark, du. Ich wollte abblicken, bist du blöd? Nur gemeint, sie sind stark, es geht noch. Adi, merci. Scheiße, ich kann nicht zoomen. Wow. Ja, das ist eine heftigere Runde, als ich mir erhofft habe. Aber wir werden sehen, wie das schaffen. Was machst du schon da? Was hast du eigentlich für eine strube Waffe? Oh shit. Dann ist es noch wieder einer. Aber jetzt muss ich eben, glaub, wirklich ein bisschen in Bewegung bleiben, sonst sind dann da amigs hure viel gerade aufs Mal. Oh, da nicht wollen. Munitionsnachschub sehr gut. Aha. Müsste ich echt da machen, um sie zum einen Slam verpassen, langt wahrscheinlich einfach abfliegen, nicht? He? Wo ist es gewesen? So, Level 12. Zeigen anrückende EM-Drohnen. EM, oh nein, nicht schon wieder die Scheißdrohne, Mann. Aber ich habe, glaub, genug Dings, Munition, um einiges verschiessen. Was ist da? Jetzt ist da noch Bodenpersonal, Mann. Oh ja, und wie? Vorratsabwurf auf dem Weg. Scheiße, ey. Machen wir schnell Pause da, hä? Wart doch, du kommst auch dran, wenn ich Zeit habe. Und da habe ich aber keine Zeit. Oh shit, shit, shit. Ja, fuck. Ja, wenn ich wenigstens einen könnte. Ah, merci. Und zurück. Oh shit. So, das ist also wirklich ein heftiges. Ja, du stirbst einfach nicht, oder? Endlich. Hör auf. Gar nichts gemacht. Oh no, du schaffst es. Oh oh. Tschüss, hab ich auch fast keine mehr. So. Ja, ich schiesse ja nicht gut, das weiß ich, aber ja, was heisst nötig, Mann? Sonst bin ich dann gegangen. Was soll ich wollen? Munition, genau. Ja, super, super, super. So, Level 12. Ich glaub, das werde ich jetzt die Runde noch brauchen. Ich würde sagen, wir starten. Oh. Ja, ist gut, mach ich. Was passiert, wenn ich es nicht schaffe? Wow. Adi, merci. Irgendwie so. Habe ich. Ja. Geben wir noch schlechtere Waffen. Mühsame Kandidaten sind das, du leck mir am Arsch, ey. Oh. Einfach einsetzen, was wir haben. Scheiß aufs Marken sammeln, ey. Ja. Oh, aber nicht mehr über den Kopf, he? Hoffentlich habe ich ein paar getroffen. He. Ja. 2, 3, 4. No. König der Welt. Yay. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Dich lasse ich mal leben, weil ich weiss nicht, ob es der letzte ist, und dann würde es wieder heißen, ich hätte die Runde nicht geschafft, oder? Bevorstehender Vorratsabwurf. Nachladen. Oh shit, ein 110 noch. Er wäre nicht der letzte gewesen, aber macht uns jetzt erst mal zu diesen Drohnen noch, Tags, meine ich. Systemhack. Gesamte Ausrüstung und Exo-Aktionen ausgefallen. Ja, merci. Jetzt weiss ich nicht, wo die letzte Drohne ist, der letzte Tag ist, das habe ich heute mit diesen verdammten Drohnen. Aber den Hund lasse ich jetzt einfach mal in Ruhe. Wer Aufklärer? Ah, dort sind meine Vorräte. Oh scheiße, die Exo-Aktivität ist schon weg, habe ich ganz vergessen. Aber ich habe irgendwie das Gefühl. Ja, kein geil. Ah, merci. Feinde nähern sich. Schon wieder Feinde. Ja, ein bisschen viel Feinde, ein bisschen wenig Freunde, habe ich das Gefühl. Aber lol, Runde 14. Merci, das habe ich gebraucht. Oh, fuck, ey. Ja, ist gut. Merci. Ich weiß eigentlich auch nicht, warum sie die Dings anschauen. Aber ich weiss, wann dass ich gegangen für mit diesen Flüge-Dinger da können ein bisschen klarer kommen. Da rauf. Bist du ein Flügeteil? Nein, also, wieso störst du? Stirb doch einfach. Das Leben viel einfacher für mich. Sicher noch dieser blöden Kiste vorbeikommt, nein, ich glaube es nicht mehr. So. Jetzt bin ich verwirrt. Ich bin doch nicht der Harry Potter, ich muss doch nicht unter den Stegen wohnen, Mann. Oh Gott. Wisst ihr, dass ihr fucking mühsam sind? Ja, ist nicht sicher, hm? Bestätigt. Alle Feinde So. Level 15 oder Runde 15. Was? Mikrodrohnen? Oh shit, damit. Wow. Alter. Was sind das für Drohnen gewesen da? Hure wüst. Ja, ist gut jetzt. Wir haben alle. Ganz eine schöne Waffe, ich weiss. Das interessiert mich aber nicht. Müssen wir sie nicht zeigen. Oh fuck me. So, oder? Hoffe ich, dass ich wenigstens ein paar treffe. Ja. Jesus Christ, Mann. Ja, natürlich keinen getroffen. Fuck. Come on. Wenigstens ein paar. Komm, brauchen wir die noch. Vielleicht brauche ich sie ja nie mehr. Hey, nachher bin ich gar, ich könnte mich gerade fressen mit dem ganzen Laserzeug. Ey. Oh shit, ey. Jetzt bin ich dann gerade gegangen. Heftigster Teil, Mann. Heftigster Teil. 200 Kills haben wir gemacht. Wenigstens das. Ich habe aber schon das Ziel Level 16 will ich also schaffen. Da drauf gehen habe ich jetzt absolut keine Lust. Vorratsabwurf auf dem Weg zu euch. Ja, bitte lauf da nicht, dann hast du gerade Vorräte im Kopf oben. Ja, so Moves klappen dann wieder, ich komme nicht raus. Feindliche Truppen nähern sich eurer Position. Was? Stellung sichern. Nein, warum? Warum kommen schon wieder neue Dings? Bombardierung, alle miteinander, schön zusammen, danke. Verbündete Drohne über uns. Hunde hat's auch noch. Ja. Oh. Verbündete Bombardierung räumt den Weg frei. Gefressen von einem Hund. Ja, no. Also. Nein, und all die Kills, die schönen Kills. Oh, was ist das da für eine Aufnahme? Hä? Ist jemand rausgekommen? Nein, nicht. Also, ich hoffe, es hat euch gefallen. Es ist ein kleines langes Video geworden, eine halbe Stunde, aber ich habe nicht gewusst, dass ich so lange überlebe. Ich weiss auch nicht, ob das gut ist für allein oder nicht. 16 Runden. Wie ihr seht, mein persönlicher Rekord war auch mein erstes Game gewesen. Ich tue mich damit verabschieden. Ich hoffe, es hat, ja, eben genau. Wir versuchen es nochmal. Ich hoffe, es hat euch gefallen. So, ist besser. Und wir sehen